Platzbliwer, oder? Nein. Nein, nicht. Ja, jetzt Ich habe kannst du sehen. Mega schlechtes Profil, also die Reifen sind nicht so ideal. Warte. Jetzt kannst du sehen. Ja. Übung. Ja. Aber und das ist eigentlich so ein bisschen der Alltag vom Spiel, dass du wirklich einfach auch mal hängen bleibst und fast nicht mehr daraus rauskommst. Ich mach schnell die Winde ab, jetzt sollte ich noch wieder können fahren. Gib ihm, komm. Also, ich muss an. Passt. Ist gut, Jetzt, ich fahre mit jetzt ihnen sieht es jetzt einfacher aus. ein bisschen. Ui. Ui, das ist ein bisschen schräg, ja. Okay, links. Was wir noch mal müssen ausprobieren, ob ich dich kann tanken Ja, kann. schon. Tanklaster. Weil für irgendetwas. Du musst nur auf mich klicken. Ja, okay. Ich komm. Aber ist schon schön. Also- Aufpassen. Ja, voll. Aber irgendwie ist schon schön, wenn man so die Straßen, also Straßen, ja, die Flüsse und Dreck gut anschaut, haben wir es eigentlich schon schön in der Schweiz mit unseren Straßen. Das stimmt, ja. Das stimmt. Ich glaube, ich weiß ja gar nicht, ob das irgendwo wirklich so extrem ist. Ja. Doch, glaub mir. Das gibt's. Ja. Also, das ist jetzt schon extrem. Ja, aber das geht's auf jeden Fall. Ich kann mal da. Das nicht so gut. Ja, und wenn jemand zuschaut, der sich besser auskennt und irgendwie sagt, hey nein, ihr müsst es ganz anders machen, zum Beispiel dort den Gang so und so benutzen und so. Nur zu, also wir haben keine Ahnung. Ich meine, ich habe zwar Duro fahren, habe das mal gelernt im Militär, Oh, shit. aber das ist nicht wirklich ein Lastwagen, das ist einfach ein kleines grosser PW mit Personen innen drin. Das ist jetzt nicht wirklich ein Challenge. Aber so Oh, eben das mit ist Halbgang easy. schalten und keine Ahnung, Differential zum richtigen Moment hin und her wechseln. Ah ja, voll. Kurz anhalten hier, bis du auch fest am Boden bist. Ja. Also bald kommen wir jetzt in ein Gebiet, wo wir nicht mehr wissen, wo was ist. Ja, easy. Und ich tippe einfach mal da durch und den Rest sehen wir dann. Nach links. Ja, eher nach links, ja. Mal, ja komm, wir fahren einfach zu Dings wieder ans Verdeck. Zum, Ah ja, stimmt. Und dann haben wir da einen Weg. Und nachher, glaub, sobald. Was ist das nachher dort hinten? Sumpf, dort wo wir ein bisschen etwas Ich glaube schon, ja. Das sieht danach aus zumindest. Ja, easy, sehen wir's dann. Oh, Also da wie ist gesagt, wieder also wenn ihr alles. irgendwelche Ratschläge habt und so, was man kann besser machen, nur zu. Also, wir sind da sehr lernwillig. Ui, fast wieder gekippt. Ah, da jetzt so ein komischer Hügel. Also es ist Hügel nicht so riesig. Links oder rechts? Geradeaus würde ich sagen. What the fuck? Also Ah, geradeaus, so, geradeaus, halt, aber ja. sorry. Ja, aber ich kann eben geradeaus fahren. Aha. Nein, rechts sieht es ein bisschen schlecht aus. Ja, da hat es so eine Spur drinnen, etwas, da ist Also so halbwegs schon. ein Weg, oder? Ja, genau. Aber so fängt halt das Zeug an, weißt du? Dass halt immer mehr und mehr drüber fahren. Ja gut, du musst natürlich irgendwie mit Kies oder Holzspäne. Oh, das sieht schlecht aus. Lebst du? Ja. Stehst du noch? Ja. Ja, aber Millimeter. Soll ich dich eher ziehen auf das? Nein, das passt. Okay. Hätte ich jetzt noch mehr Gas gegeben, wäre ich drinnen gelegen. Oh, den kann ich jetzt schnell geradeaus drücken. Wo? Ach so. Also weißt du nicht, du bist jetzt so ein bisschen wie beim Runterfallen, hast du noch gesteuert irgendwie. Das ist gefährlich. Ja. Jetzt weiss ich auch nicht, wenn wir geradeaus sind. Ich sehe noch nicht, was man machen kann. Also ich könnte hier am Weg folgen oder rechts. Irgendwie bin ich da mega abgesoffen. Okay, jetzt ist wieder gut. Das Krasse ist Wenn du einfach. Schaden hast. Ah, ich habe fast nichts. Ah doch, was? Wieso habe ich so viel? Oh. 420. What? Wieso habe ich so viel? Von 600? Ja. Das ist mir gar nicht Holy shit. aufgefallen. Irgendwo habe ich mega viel Schaden eingesteckt. Aber deftig. Kann ich dir irgendwie... Komm mal näher zu mir. Nein, du kannst eh nichts Dass ich dich kann reparieren. anklicken. Warte, ja. Nein, ich kann dich nicht anklicken. Aber irgendwie sollte ich dich trotzdem so eine Option bekommen, weißt du? Wenn ich dich... Mach Du mal mich Advanced, anklicken. Tankwagen. Ah, ja, ich kann dich auftanken. Ah, jetzt hast du mich getankt, ja. Ja, und ich kann mich selber auch auftanken. Ja, wenigstens das. Okay. Nein, sonst Ja, weiss ich im Fall wirklich nicht, woher ich das Schaden eingesammelt habe. Ja, Handbremse aus. Ja, wenn wir mal da übers Land fahren, ich glaube, das ist nicht so Oder- schlecht. Ja, ich weiß nicht. Können wir schon. Ja, Können wir, oder komm, da scheiß drinnen drauf. noch. Also ich wäre jetzt Wir sind drinnen mega nachher. nah eigentlich schon am Dings. Am Verdeckung. Ah ja, voll. Also komm. Gehen wir einfach dort durch. Also. Ja. Oh, hoppla. Handbremse aus. Ja. Da nach dem, bei dem Hings. Oh, Das ist okay, aber wir geil, sauft da recht ein. Kannst du selber entscheiden, was du willst machen. Achso, Das so war doch nicht so eine gute Idee gewesen. Bei mir ist alles gut. Das ist Schlamm irgendwie. Ah, da vorne ist es. Warte, mach ich schnell frei und komme zurück. Okay. Weil ich kann voll easy fahren. Ich sag mal. Weil du siehst sie auch, oder? Nächstes nun. Ah, mal. Es ist so Also wie ein wenn ich's- Tornado etwas, Nein, genau. ich meine, wenn ich es freischalte, siehst du es bei dir noch Ja, auch genau. Das ist ja so. freigeschaltet. Fahr näher ran, um die Verdeckung zu entfernen. Genau. Nein, ich komme da echt nicht mehr raus. Ey. Ich bin Okay, gerade in so ein Schlammstück hineingefahren in dem Fall. Da hast du freigeschaltet. Mhm. Kannst du Karte schauen, komm mal zurück. Jetzt haben wir irgendwo ist noch eine Karre irgendwo auf der Map. Ah, dem sind wir vorher irgendwie vorbeigefahren. Schade. Ach schon. Also es ist in der Nähe vom Benzin. Ah, okay. Oh, Kommen wir nicht mehr, allzu, gar nicht mehr so mega weit näher. Ich glaube, Aber wir müssen ja jetzt zurück. Oder wenn wir Müssen hier wir? weiter? Nicht wirklich. Ja, wenn du jetzt schon stecken bleibst. Also ich könnte da voll Aha. durchrasen, bis zum Aha, du willst mich zurückziehst. Ja, das geht natürlich auch. Aber das Problem ist, gehen wir nach dem Weg. Ja, wir können es probieren. Ist Aber vielleicht schon ein wohin? bisschen besser. Weil der Weg sieht nachher schon fertig aus. Also es wäre eigentlich schon besser, wenn wir hier durchgehen. Ich glaube, ich hätte wirklich einfach Pech gehabt im Fall. Meinst Ja. du? Markiere schnell, dann helfe ich dir. Mhm. Wünsche. Zack. Zack. Warte schnell. Ja. Come on! Ja, Jetzt das wird es geht schon. stecke ich fest. Oh nein. Schau, wie ich mich hineingegraben habe. Shit. Ja, komm ich jetzt retten? Nein. Oh. Das wäre jetzt ein bisschen doof. Okay, warte, du mal schnell lösen. Ja, habe ich jetzt nicht Da. gemacht. Machen sie es anders. Sollte ich doch können rauskommen hier. Nein. Alter. Okay. Das Voll ist nicht schlecht. reingegraben. Voll. Also, dann wissen wir, was das nicht so gut ist. Das ist Also wirklich warte, Schlamm. dann tue ich mich an dir ziehen. Oder ich hier ziehen. Warte mal, Ja, du, ja genau, du tust dort, ich tue bei dir. dann muss ich noch Ja, hinter sein. oder? Das geht. Ah, geil. Nein, Nein. nein, ich habe meine Winde nicht mehr jetzt. Das geht nicht. Ich muss nur rauskommen. Ah, Ja, shit. warte, Das ich habe gelöst. Wo ist er? Da. Da. Nein, ich grab mich noch mehr rein. Ich muss zum Baum. Bin ich nicht. Hinter dir? Jetzt keiner? Nein, das kann probieren. Nein. Jetzt hinter mir rein. Nein, das sind viel zu weit weg. Ja, die sind zu weit weg. Ja, ich muss versuchen, etwas zu schaffen, aber... Hey. Scheiße, ey. So etwas von versumpft. Ey. Ja, wir müssen da rauskommen. Ich hol den anderen. Der ist ja nicht allzu weit weg. Sicher. Mhm. Also ich kann... Warte, kann ich? Da wird noch ein bisschen nach links. Ah, jetzt geht Map, jetzt bin ich los. Also ganz wenig bewege ich mich, warte noch kurz. Tor startet. Ich kann es vielleicht schaffen. Okay. Ja, weißt du, ich fahr gleich mit dem mal ein bisschen, weißt du, vielleicht können wir den wirklich gleich irgendwie brauchen. Mal schnell. Weil der hat einfach die bessere Einstellung für das, also... Ich kann nicht mal versuchen, wieder aufs Land zu bringen. Vielleicht haben wir wirklich ein Problem mit dem Tanklasten, wirklich etwas anzubringen. Da kann ich unterdessen mal versuchen, dem mit näher zu kommen. Da ist Stein. Aber ich kann mir vorstellen, dass man im Fall wirklich nicht speichern kann, weil wenn du einfach, ich meine, ein paar Stunden lang die gleiche Map brauchst und so, dann kannst du einfach nachher nie mehr überfahren. Keine Chance mehr. Du kannst nie mehr durchfahren, weil einfach alles so durchgeackert ist und Ah, ja, aber eingesunken. Trotzdem. Ich weiß es nicht. Naja. Das müssen wir nachher dann noch ausprobieren. Boah. Ich bewege mich Millimeter und Millimeter. Shit. Ja, ich versuche es jetzt einfach mal. Mit dem komme ich nämlich schon recht gut voran. Hey. Irgendwie habe ich überall festen Boden, aber solange ich dich ziehen will oder so, grabt er sich auf. Nein, dann lassen wir es einfach gescheiter noch sein im Moment. Und er ist eh schon mega angefragt. Dann können wir einfach hier als mobile Tankstation benutzen. Die Frage ist halt nur, wann kommst du? Ich war nicht mehr allzu lange dran. Siehst du mich? Siehst du mich? Ah ja, jetzt sehe ich dich. Stimmt, ja. Ich bin schon fast da, ja, easy. Ja, easy, dann gehen wir zusammen mit diesen zwei weiter. Oh, da ist der Tor Hebel. abstellen, ein bisschen Tank sparen. Ja, da vorne. Ah, dort bist du. Machen wir Lichter an. Oh ja. Ah, das gesehen. Also ich sehe nicht Lichter vorne bei dir. Ja, das ist irgendwie nicht, keine Ahnung. Wenn ich hinter dir stehe, sehe ich deine Lichter, wenn sie vorne schauen. Okay. Jetzt Also, hast du deine Vorderlichter voll abgemacht. Ja. Okay. Das sehe ich nicht. Also es Ja. tut dich so wie highlighten, weißt du? Sehe ich, wo du bist, mir nicht. Schau, du kannst bei mir schauen. Warte schnell. Ja, also einfach der Kreis rundum, ja. Genau. Aber dein Licht sehe ich. Ah schon, vor mir. What the fuck? Bei dir ist nichts. Ja, es kann sein, dass ich vielleicht Server bin, als ich es sehe oder irgendwie so. Es ist irgendwie ist mir noch nicht so ganz klar. Oh, Motor starten natürlich. So, los geht's. Was ich mir jetzt frage, ob ich da mit den Seilwinden etwas machen kann. Ich versuche es mal schnell. Hier, von dort solltest du mich noch rausziehen, oder? Aber ich sehe sowieso nichts. Was Also ich siehst sehe du? den Karren nicht. Ich sehe nur dich. In dem Auto, wo du bist. Aha. Ja, super. Ja, eben. Das ist irgendwie so etwas Komisches. Ziehen. Ich fahre mal weiter. Ah. Also rausziehen kann ich jetzt zumindest. Ich glaube, ich ziehe ihn raus im Fall. Okay. Ich warte mal. Oder auch nicht. Ah, okay, ja, ich sehe, was das Problem ist. Ja, komm, ich lande mal da. Scheißegal. Es geht wirklich hier, saufen wir wirklich nicht allzu viel ein, aber sobald jemand einsauft, haben wir das Problem. Und wir müssen schauen, dass vielleicht der Untergrund an gewissen Stellen ein bisschen weicher ist. Ich weiss halt nicht. Weicher? Ja, weißt du, ob man ein bisschen mehr einsauft. Also, sie hat ein bisschen andere Farbe. Aber ich keine Ahnung, ob die irgendwie andere Eigenschaften haben oder so. Das wäre auch mal okay. Wäre auch mal okay, wenn wir nicht die ganze Zeit einsaufen. Ah ja, jetzt sehe ich dich im Dunkeln, wenn du Licht anmachst. Ah, jetzt habe ich das Licht aber nicht an. Jetzt mache ich das Licht. Hä? Ja, ich check das nicht. Ein bisschen Licht hast du immer. Wow, Weisst. da hier ist Wasser. Das ist recht so. Ah, das ist der See, ja. Stimmt. Warte mal. Ja, dann müssen wir zur Verdeckung. Da außen rum passt schon. Ja. Mal recht straight drauf. Vielleicht kommen wir irgendwann auf einen Wald oder etwas. Oh. Oder gruselig irgendwie. Wenn du Licht machst und rechts, links, hinten alles dunkel. Das stimmt, ein bisschen schon. Jetzt müsste so ein scheiß Arma 3 Vieh kommen. Ja, genau. Ich wäre Das ist weg. das Beste. Und tschüss. Vollgas, einfach irgendwo hin. Und tschüss. Scheiß auf Job. So. Da. Ja, bis jetzt geht es eigentlich noch easy aus. Ja. Am besten fahren wir wieder bis zum nächsten Verdeckung. Bis zur nächsten Verdeckung, damit ich aufholen kann. Oh, jetzt wird er klein. Ja, es geht Ah, ein es bisschen mehr geht drauf. drauf, ja. Ey, meine ist es so krass unterwegs im Fall. Du bist Ja, echt das sind nicht viel schnell. PS. Ich würde sagen, wir gehen ein bisschen mehr rechts im Fall. Kann das auch sein, dass ich schwerer bin, dass ich jetzt auch mit dem Mühe habe? Ja, das kann schon sein, ja. Wie viel Liter pro Minute hast du? Also, du siehst ja, wie viel Fünf. Liter. Ja gut, es wechselt eh so viel. Ja. Ja. Oh, warte, da ist so ein Hochstand. Habe ich von dir gelernt. Genau. Du bist jetzt voll nach rechts. Ja, ich tue straight auf Dings. Ah, zu der Verdeckung. Ja. Ah, warte, so schnell ich auch nicht. Einer von uns steckt geblieben. Jetzt sehe ich das zum Beispiel nicht mehr. Ja, ich bin jetzt auch in den Hügel unten. Warte mal. Jetzt sind wir mega nahe schon. So. Jetzt wird's ein bisschen waldig und schlammiger wieder. Aber es ist immer noch okay. Da vorne ist eine Lichtung irgendwie. Ah, da ist die Verdeckung. Passt. Fahr ich schnell über, du musst eigentlich gar nicht unbedingt rüberkommen. Ah, Also sollten wir eigentlich den Holzhändler dann finden. Aber ich wollte Platz finden. Okay. Ja, wobei, es ist eigentlich easy. Da kannst du gut. markiert. Ah, da hat es nochmal eine, die wir nicht gesehen haben. Ah, du bist so weit unten links. Aha. Ja. Aha. Hä? Ah, jetzt sehe ich den Wald. Ah, so bist du gegangen. Ja, du bist irgendwie. Also warte, da komm ich auch Ja, durch. da Es bremsen braucht zwar wir. ein Zeitchen. Ja, musst nicht unbedingt dort rauf. Doch, sieht am einfachsten aus. Ja. Easy. Ich glaube, es ist ein bisschen Auskundschaft. Handbremse aus. Du bist aber eigentlich irgendwie plötzlich verschwunden bei mir, habe ich nicht gesehen, wo du bist. Okay, dann ich bin mehr nach rechts. Dann. Ja, da hat es mehr oder weniger eigentlich einen Weg, wo man kann durch Ah, ja. Hoppala. kann. Ich glaube, das ist schon der Holz. Oh, das ist ein. Was ist das gewesen? Fuck. Ja. Eine Brücke. Ich bin rechts von Nein. der Brücke durch. Also kleine, weißt du, so kleine Ah, okay, Holzlattenbrücke. Ich bin rechts von der Brücke durch aufgeht. Nein, schon wieder. Und jetzt? Muss ich sich kehren? Nein, es ist relativ schwierig, weil sie mega schmal ist. Nein. Oh. Ui. Nein. Hey, das ist schwierig, die verdammte Brücke zu treffen. Kann man die nicht umgehen? Das ist ja so ein kleiner Bach. Ja, es geht schon. Es geht schon. Ah, da ist das Ziel. Ja, voll, da ist es schon. Also schon. Voll. Ist es Nabel? Jetzt kommt der Nabel. Ja, Ich voll. hoffe, ich sehe die Brücke früh genug. Ja, die siehst du im Fall schon. Also es wird einfach plötzlich das Hügel. Ich versuche mir schnell die Verdeckung zu suchen. Wo ist die? Da oben. Hey. Da ist der. Ja, ich glaube, wo das Also- Häuschen siehst schon. Warte. Wahrscheinlich bist du noch weiter, nein, du bist noch weiter weg. Ja, ich habe keine Ahnung. Ey. Einfach geradeaus, wo ich bin. Ja. Mehr oder weniger. Was ist das da? Ah, das ist ein Bach. Aber das sollte ich können durchfahren. Passt. Ah, da ist der Weg, den ich gemeint habe. Wahrscheinlich. Ah, jetzt sehe ich die Hütte in der Hütte. Ja, und kurz vorher hat es eine kleine Senkung und irgendwo eben die Brücke. Oh! Hast du sie entdeckt? Ja. Oh, das ist auf der Seite voll gegangen. Ja, wahrscheinlich, weil ich eine ist ein bisschen schlecht. Ja, da kippe ich. Ja, Wenn's durch sonst, ist. Wenn du noch wartest, kann ich dich noch drüber ziehen. Ich bin noch schnell zur Verdeckung gefahren. Come on, come on, come on! Yes! Alles gut. Ja, hast du Kann ich sogar gesehen. von hinten her dort dazu wieder an. Nice! Meine erste Mission erledigt. Ja, voll. Ich bin gespannt. Ah, das ist fertig. Jetzt muss ich eigentlich da rechts rein können. Ja, voll. So, und entladen.